All right! Who is it? Who is this guy? Who is this guy? Wake up! It's a wake up call from Mike Singer! Heute sind wir in Hamburg, und Lukas hat sich seine Hand gebrochen. Scheiße, aber er spielt natürlich trotzdem. Weil er ein richtiger Profi ist. That's the shit. Wir spielen heute in Hamburg im Docks. Ausverkochtes Haus, 1500 Mann. Wir haben noch ungefähr 20 Shows vor uns. Und FLC Gang! Yo Leute, hier ist wieder Adisi am Start. Ich war jetzt drei oder vier Tage mit der FL Gang wieder unterwegs. Hat wieder mega viel Spaß gemacht. Jetzt ist es umso härter zu gehen. Peace out! Ramon, du bist dran. Ramon, darf ich mal? Ja, darfst du. Okay Freunde, es freut mich mal wieder mega, mit euch die Bühne zusammenzunehmen. Und ich würde sagen, wir machen genau das, so wie wir es jeden Abend machen und wie wir es auch jeden Abend machen werden auf dieser Tour. Und wir zerlegen heute Hamburg mit dem Käftchen Moin Hamburg! Sehr lange! Moin Hamburg! Eins, zwei, drei! Moin! Willkommen auf der Deja Vu Tour! Oh, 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 oh Besser als erwartet! Ich finde, er sollte auch wirklich immer so weitermachen. Okay Hamburg, ihr habt alles zerstört, so viele Geschenke, unglaublich. Ich bin so, so, so dankbar, die Show war so krass. Und jetzt fahren wir weiter nach Kiel. Komm erst mal hier in die Mitte, wofre ich hier irgendwie große Anreben habe. Ich bin in meinem Kreis. Ich bin's doch einfach ganz kurz. Ich bin's doch ganz kurz. Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Das geht ab, heute sind wir in Kiel, wird auf jeden Fall ne Megapfette, schau ich vor allem sehr. FL ist die Gang. Wir haben als FL Gang eine Tradition, dass jeder, der Geburtstag hat, im Arsch ist. Die Leute springen irgendwo runter, sind irgendwelchen Helikoptern, haben Probleme, große Probleme, du auch. Das ist vorher noch viel Musik aufregend. Das ist Falschi, Falschi im Spielen. Ach du Scheiße. Ich weiß nicht, wie die wütige Show das heute ist, aber ich kann nicht sagen, dass ich mal sagen, jede Show war unfassbar gut bis jetzt und Maik, ich muss echt sagen, es gibt nichts mehr zu dir zu sagen, du singst jedes Mal eins ab, die Band, dazu braucht man gar nichts mehr sagen, ihr seid unfassbar, fühlen sich aus wie ein König da oben und macht es einfach so wie die letzten Shows auch und das ist die Gang. Und es geht für mich wieder auf die Stage, ich muss wieder auf die Stage, ich bin nie wieder von der Stage. Und auch wenn ich in deiner Stadt vielleicht ein paar Neider hab, geh ich auf die Stage. Ich muss wieder auf die Stage, ich muss wieder auf die Stage, immer wieder auf die Stage. Und auch wenn ich in deiner Stadt vielleicht etwa Neider hab, geh ich auf die Stage. Okay, dir war es so krass, ich danke euch so sehr. Jetzt haben wir erstmal noch zwei Off-Days und dann geht es weiter nach Dresden. Ich freue mich sehr. Ja, FLC Gang. Wir werden immer in Tüsinger bleiben. Die Lina ist auch noch zweite Familie. Ja. Absolut genial, nächstes Jahr wieder, wenn er herkommt, ich bin dabei. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Good morning. Wir sind jetzt in Dresden. Heute hat der Ramona Geburtstag. Und heute wird Dresden zerstört. Rot and roll. Ich mach jetzt ein Song für meine Crew Schwabbeldi-Bubbeldi-Boo. Ich hab mich vergessen. Ich hab mich vergessen. Hallo! Los, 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 los! Los, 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 los! Los, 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 los! Los, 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 los! Los, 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 los! Los, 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 los! Los, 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 los! Los, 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 los! Das ist nicht gemacht ich hab's auf band Ich hab Schwabbeli-Babbeli Nein, nein, du hast es ganz leise genug Okay, ich schneide es jetzt rein und gucke, ob ich es gemacht habe Okay, viel Spaß mit dem Song, meinem Crew Ich hab's gemacht, ich wusste nur nicht mehr, wie es wirklich war Ich hab's gemacht, ich hab's gemacht, ich hab's gemacht, ich hab's gemacht Ich hab's gemacht, ich hab's gemacht, ich hab's gemacht Warum verlier ich diese Wette? Hat er gemacht, aber nur so rumgenuschelt, nicht richtig Oh, meine Haare sind ja richtig nasselig Hallo Wir wissen ja was Killer, Dankeschön, wirklich Das packen wir in den Vlog rein, in Oberhausen wird Mike Singer Schwabbeli-Babbeli-Boo von dem Song und meine Crew machen Und ich sag chill mal, lass los, mach Platz, entspannt's hier noch unbekannt Meine Crew ist grandios Aber ganz um die Welt und zurück Brauchen nichts außer uns, so sind wir Sie für mich, ich für sie, meine Crew ist grandios Und wir wollen an den Start, können sein so wie wir wollen Keine Regeln, wir tun nicht das, was wir sollen Und ich sag Oh Gott, es ist überall Oh mein Gott Was ist das, was wir uns erzählen? Ich hab mir die Tüte über den Kopf getragen Meine Crew ist grandios Die Jules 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 Jules